Liebe Gäste, sehr verehrte Damen und Herren, liebe Kolleginnen und Kollegen, einen schönen guten Morgen. Die Sitzung ist eröffnet. Ich begrüße auf der Ehrentribüne die geschäftsführende Bundeskanzlerin Frau Dr. Angela Merkel. Thank you. Der Herr Bundespräsident hat mir hierzu mitgeteilt, gemäß Artikel 63 Absatz 1 des Grundgesetzes für die Bundesrepublik Deutschland schlage ich dem deutschen Bundestag vor, Herrn Olaf Scholz zum Bundeskanzler zu wählen.